der Walensee. Egal ob im Frühling, Sommer, Herbst oder Winter, dieser See ist einfach herrlich schön. Er besticht durch eine unglaubliche Wasserfarbe, die an Karibik erinnert. Zugleich ist er mit einer Tiefe von bis zu 150 Metern und den steil aufragenden Bergen am Ufer einem Fjord ähnlich. Hallo zusammen und Grüße vom Walensee. Heute bin ich bis nach Walenstadt gefahren. Von Walenstadt aus möchte ich unterhalb der mächtigen Kurfürsten bis nach Quinten laufen. Ich habe schon einmal eine ähnliche Wanderung gemacht, von umgekehrter Richtung. Damals bin ich in Wesen gestartet, zum Serenbachfall und von dort aus dann nach Quinten. Diesmal aber andersherum. Einiges an Metern höher von mir stehen die Kurfürsten mit dem mächtigen Brisi, wo ich letztes Jahr zum ersten Mal einen Kurfürsten bestiegen habe. Heute wird es zwar weniger wild, aber auch sehr schön. Der Weg von Walenstadt bis nach Quinten sollen circa 3,5 Stunden betragen. Man läuft circa 550 Höhenmeter hinauf und wieder hinunter. Los geht's! Verlasse ich Quinten mit dem Boot nach Murg und blicke auf dieses wunderbare Dorf zurück. Die Schweizer nennen Quinten auch die Riviera der Schweiz. Weshalb? Das sieht man an diesen Bildern.